Also ja, jetzt sind wir hier bei dem Werkbänkchen gewesen. Und das Geile ist, wenn man abspeichert und dann neu lädt, sind gewisse Gegenstände dann wieder dort. Aber natürlich nur so das billige Material halt. Looten und leveln. Looten und leveln. Okay. Ich glaube, wir müssen zurück in den Lift, oder? Aha, warten auf andere Spieler, ja. Und in welche Richtung geht der Lift? Isaac, es tut mir leid. Es Abwärts. Schon, hä? So toll. Das Ende der Welt steht bevor und du denkst nur an uns? Verdammt richtig. Ich habe dich nie aufgegeben. Nein, du hast die Welt aufgegeben. Hey, dafür habe ich bezahlt. Oder findest du, dass ich noch nicht kaputt genug bin? Isaac. Dagegen kann man auch, hä? Zum Leben und Tod. Ohne Das stimmt. deine Hilfe sind wir geliefert. Also, Als ob ich eine Wahl hätte. Also. Wow. Und jetzt? Die Charakter hat doch ein bisschen Stress mit seiner Lady, hä? Sind wir da Ja, ist doch eingesperrt, irgendwie oder so. was? Sieht so aus. Ah. Aha. Jetzt müssen wir hier die Tentakel abschießen. Hä? Jetzt können wir hier wieder das mit dem Strom machen. Du musst, glaube ich, jetzt den Power oben anhebeln. Jawohl, schön. Richtiges Jetzt geht's Teamwork. Ja, voll. Schön. Jawohl, chillig. Zwischendurch haben wir auch Gegner jetzt, glaube ich. Irgendetwas krächselt rum. Ja, egal. Nehmen wir den nächsten. Ja. Aber irgendeiner schreit neben dir im Fall. Ist doch egal. Ja, okay, hinter mir ist auch einer. Nein, scheiße, ich muss das schnell fertig machen, sorry. So. Irgendeinem ist noch ein anderer. Wo ist der? Also, hörst du schon etwas, oder? Ja, Musik höre ich vor allem. Ja, egal. Jetzt wird ja Kommt wohl ja wahrscheinlich, geklappt. wenn wir das gemacht haben, wieder. Ja, voll, das stimmt. Ja, da ist alles in Ordnung, oder? Ah nein, da hinten kommt so einer. Boom! Tentakel. Da kommt noch einer zäckeln. Schön. Gut, die alte Pumpe. So, so. Nein. Geräusche finde ich sind ausgezeichnet gemacht in diesem Game so. Und dann zu stilleren Momenten. Da hinten. Oh, da ist wieder so ein Tentakel. Ah, voll. Gut. Machen wir wieder ein bisschen Power. Hä? Ja, genau. Oh, jetzt ist es wieder ein bisschen ruhiger geworden. Ja, das stimmt. Cool. Jetzt setzt da vor das Bedienelement, hä, ja. Oder nicht? Ah nein. Noch nicht. Das müssen wir noch machen. Ah, da wieder raus. Okay. Ja, in dem Fall ist schon, hä? Ja. Oh, da ist wieder richtig schöne Atmosphäre da drin. Ja, das stimmt. Vor allem jetzt können wir noch das Loch runterklettern. Der eine nach dem anderen, denke ich. Darf der Cletus auch mitkommen, das mal? Ja, ich hoffe Ja, das es. ist toll. Ja, wieder Da sind wir, richtig glaube schön ich, eh schon Blut mal da unten. durchgekommen. Nein, eh nicht. Da hat es ein Medipack. Ah, schon? Okay. Also gut. Aha. Mal, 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 mal. Ja, voll. Das letzte Mal, als wir hier sind durchgekommen, haben die Dinge noch nicht gedreht. Ja. Und das ist jetzt das ausgefuchste Rätsel. Oh, was müssen wir echt machen davor? Ja, genau. Komm, wir Oh, versuchen so shit. schnell wie möglich. Oh nein, es zieht einem an. Ah, fuck. Es verschnetzelt einem aber so grusig. Oh, schau, ich fliege nicht vorne. Ja, gell, chillig. Das stimmt. Ja, wobei, nein, es kann da ein anderer Körper sein. Also, let's go. Erster. Schön. Doppelt hat besser, gut. Like a bitch, please. Jawohl. Vorne liegt noch so ein Johnny. Stimmt. Boom, boom. Komm, gang runter. Ich drücke alt. Was willst du noch mehr? Okay. Hey, nein, das ganze Zeug, das da rumkleicht und freicht. So. Jetzt sind wir wieder auf dieser Seite. Ah, du bist da schon durch, gut. Oh, du lebst noch? Ja, aha, du, ah, nicht ich. Ah. Ja, ich gehe mal ein bisschen Sachen einsammeln, während dass du da voll beschäftigt bist. Oh, sonst noch einer? Na, sieht nicht so aus. Da. Schön. Meistens hat es da ganz am Schluss noch etwas. Ah, leider nicht das mal. Jetzt müssen wir, glaube ich. Ah. Da ist auch noch so ein Kästchen. Ja. Also jetzt hier müssen wir alle links und rechts herstehen. Und dann irgend so ein Sesam öffne dich Spiel machen. Oh, so toll. Im Singleplayer musst du das, glaube ich, ja genau allein machen. Jetzt musst du einfach dort raufgehen. Ja. Dann bestätigen, ja. Schön. Sauber. Ja, man muss schon den Weg finden, hä? Wow, richtig schwer. Boah! Yeah, geschafft. Hardcore-Rätsel. Ja, wirklich. Genius! Eigentlich hätte man einfach die Tür können auftun, aber so ist noch ein bisschen etwas Kooperatives dabei gewesen, Ja, gell? genau. Mal ein Lift, oder? Ja, kaum. In Zukunft wird alles aus Liften bestehen. Ich habe das Gefühl, sie brauchen die Lift einfach als Ladebildschirm. Ja, eh. Weil, Aber ja, es ist auch gleich eigentlich noch cool, weil so kannst du noch ein bisschen rumtanzen. ja. Dann können sie auch zwischendurch wieder den Jumpscare vor die Tür bringen. Das Ja, ist genau. auch noch gut. Da hinten ist nichts, oder? Es liegt da irgend so ein Junkie am Boden. Oh mein Gott. Ellie Carver hier. Wir haben das Quartier des Admirals erreicht. Isaac ist. Abschalten. Hey, Isaac! Isaac? Carver, was ist da los? Abschalten. Isaac! Abschalten. Hey! Abschei! Was? Was ist denn los? Nichts. Alles in Ordnung. Alles okay. Ellie. Der Admiral war besessen davon, einen Schlüssel herzustellen. Ein Schlüssel? Wofür? Hey! Ein Schlüssel wofür? Für irgendeine Alien-Apparatur. Eine Maschine. Sie glaubte wohl, dass sie die Marker steuerte. Oh mein Gott. Sie wollte sie abschalten. Das schrieb sie immer wieder, wie ein Mantra. Oder Anweisungen. Genau danach haben wir doch gesucht. Das ist nicht irgendein Planet, Isaac. Sie haben die Quelle gefunden. Die Heimat der Marker. Der Teufel soll mich holen. Heimat der Marker. Okay, wir sammeln uns im Kontrollraum. Von dort aus planen wir unseren nächsten Schritt. Clark, kommen Sie zu sich! Los jetzt, Clark! Genau. Ja, der am Boden ist offensichtlich nicht der einzige Junkie da drin. Ja, es ist so. Abschalten. Gratis Sachen. Ja. Und ein schönes Modellschiffli. Wow. Würde mir jetzt bitte mal jemand erklären, wonach wir überhaupt suchen? Wir suchen nach Hoffnung, General. Unterstützung für den Krieg. Und da im Ecke liegt auch noch etwas. Wir haben keine Rohstoffe Mehr. Die Öffentlichkeit wendet sich gegen uns. Irgendein Artefakt. Ah, das bekommst du auch immer, gell? Yep. Meine verdammte Ja, Frage. gut. Wonach suchen wir? So nichts mehr zu tun. Buckell hier. Wir haben ein schrottreifes Transportshuttle namens Crozier aufgespürt. Wenn wir es wieder flott kriegen, schaffen wir es damit vielleicht zur Planetenoberfläche. Keine Chance. Wenn wir dieses Shuttle finden, machen wir hier die Biege. Verdammt, Robert, wenn wir die Marker nicht stoppen, gibt es nichts mehr, wohin wir zurück könnten. So oder so scheint das Shuttle unsere einzige Chance zu sein. Wo ist es? Im größten Schiff der Flotte, der Terra Nova. Aber es ist ein langer Weg dorthin. Wir müssen eine Möglichkeit finden, zwischen den Schiffen zu pendeln. Wenn Sie eine Möglichkeit hatten, finden wir sie. Sieht schon stylisch aus vom Visier, so die Lichtgebung. Also. Okay, das heisst, wir müssen dort durch. Dann gehen wir noch schnell schauen, ob es da etwas gibt. Ah nein, das ist alles. Ah, Da vorne leuchtet was. okay. Gasepaket, wow. Okay, ja, Altmetall bekommen. Genau. Jetzt gehen wir da. Admiral Graves bat mich, Ihnen Was? diese Informationen zu liefern. Ah. Ich habe das Dach. Gau. 122, als er auf der Erde exhumiert wurde, überstieg er Kann ich den fortschiessen? Ja, voll. Da kannst du auch als Geschoss brauchen. Ja. Auf dem Knopf, wo du schießen. Wow. Man versuchte, den Marker zu replizieren, in der Hoffnung, seine Technologie zu verstehen und dabei endlos Energie zu generieren. Das Filmli ist noch Stellen Sie sich unsere Überraschung vor, interessant, wenn man so ein bisschen die Story für sich entdeckt hat. Genau, aber es ist kein Saldo im Kino. Hä? Signals offenbarte einen unentdeckten Planeten, den wir nun als Tau Volantis kennen. Wir hoffen, die Quelle des Signals zu finden und die Energie für uns zu nutzen. Ein Erfolg würde eine bessere Oh. Schön. Hinter dir. Hinter dir. Okay. Oh. Ist im Singleplayer immer so lustig, wenn man sicher von zwei Seiten angegriffen wird. Ja, genau. Ja, so ein richtig vertrauenserweckender Raum. Ja, gau. Warte schnell, jetzt geht zwei Türen auf. Also, wir müssen geradeaus, darum gehen wir hier seitwärts. Ja, Ja. sicher. Wir haben so ein Bonus-Ding, hä? Schrotflinte, okay. Hier im Schäftli jetzt dann noch irgend so ein Verbesserungsmodul. Tipp, ja. Genau, ah, der bekommst du auch immer, stimmt. Okay, cool. Ja, das hat sich schon mal gelohnt. Was wir da unbedingt noch müssen machen: Es gibt zum Teil so Bonusräume, wo man nur mit so einer speziellen Stange kann öffnen kann. Okay. Die kann man auch an dieser Baumaschine, wo man die Waffen kann zusammenstellen kann. An der Werkbank, genau. Kann man die auch herstellen. Ah, jetzt wären wir wieder zurück in diesem Raum, wenn es mir nicht. Ah nein, jetzt täuscht mich wieder mal. Das ist doch. Mal, genau, ja, voll. Isaac, da bist du ja. Wo sind die anderen? Sucht nach einem Weg raus aus diesem Wrack. Santos, sagen Sie ihm, was wir gefunden haben. Natürlich. Wir haben ein kleines Wartungsshuttle gefunden, ein Skip. Es ist nicht sehr schnell und kommt auch nicht sehr weit. Aber es wird sie zu den äußeren Schiffen bringen. Ich schicke Ihnen die Koordinaten. Und Da oben drauf hat es sonst immer noch zwei Boxen. Ja, ich habe dich jetzt gerade gesucht. Material, ja, sorry. Hey, wir holen das Shuttle, dann entscheiden wir, was wir tun. Genau, Sehen da wir vorne. dieses Skip an. Partner braucht was? Also nicht, vorhin bist du mir im Weg gestanden, ist gestanden, ah, okay. Leiter wird von Partner blockiert. Ah, okay, alles klar. Ja, sonst gehe ich noch schnell da so ein Stängel herstellen.